Wolfgang von Goethe, selige Sehnsucht. Sag es niemand, nur den Weisen, weil die Menge gleich verhöhnet. Das Lebendige will ich preisen, das nach Flammentod sich sehnet. In der Liebesnächte Kühlung, die dich zeugte, wo du zeugtest, überfällt dich fremde Fühlung, wenn die stille Kerze leuchtet. Nicht mehr bleibest du umfangen in der Finsternisbeschattung und dich reißet neu Verlangen auf zu höherer Begattung. Keine Ferne macht dich schwierig, kommst geflogen und gebannt und zuletzt des Lichts begierig, bist du Schmetterling verbrannt. Und solange du das nicht hast, dieses Stirb und Werde, bist du nur ein trüber Gast auf der dunklen Erde. Friedrich Nietzsche, der Einsame. Verhasst ist mir das Folgen und das Führen. Gehorchen, nein. Und aber nein, regieren. Wer sich nicht schrecklich ist, macht niemand Schrecken. Und nur wer Schrecken macht, kann andere führen. Verhasst ist mir's schon selber, mich zu führen. Ich liebe es, gleich Wald- und Meerestieren, mich für ein gutes Weilchen zu verlieren, in holder Irrnis grüblerisch zu hocken, von ferne her mich endlich heimzulocken, mich selber zu mir selber zu verführen. Rainer Maria Rilke, ich fürchte mich so vor der Menschenwort. Ich fürchte mich so vor der Menschenwort. Sie sprechen alles so deutlich aus und dieses heißt Hund und jenes heißt Haus und hier ist Beginn und das Ende ist dort. Mich bangt auch ihr Sinn, ihr Spiel mit dem Spott. Sie wissen alles, was wird und war. Kein Berg ist ihnen mehr wunderbar. Ihr Garten und Gut grenzt gerade an Gott. Ich will immer warnen und wehren, bleibt fern. Die Dinge singen, höre ich so gern. Ihr rührt sie an. Sie sind starr und stumm. Ihr bringt mir alle die Dinge um.